Assalamu alaikum, mein Name ist Yahya, ich bin 22 Jahre alt und mein Weg war so gewesen, dass ich zum Islam gekommen bin. Ich habe damals, vor 6, 7 Jahren, Probleme gehabt mit Hasch, mit Alkohol, mit Frauen, mit Disco. Ich war immer depressiv, keine Lust am Leben. Und eines Tages war ich hier in Berlin, am Kudamm heißt es, das ist ein Ort in Berlin, war ich unterwegs und habe immer Alkohol getrunken, zu so einem Sommerfest. Und es gab einen Mann, der hat Schmuck verkauft, Silber. Und ich wollte mir einen Anhänger kaufen für meine Silberkette. Und dann kam ich mit ihm ins Gespräch, so, ich habe ihm mein Problem erzählt, was ich habe. Und sofort habe ich gemerkt, bei ihm gibt es ein anderes Gefühl als bei anderen Leuten. Und dann hat er mich zu sich nach Hause eingeladen und hat mir ein Video gezeigt von Cat Stevens, heißt jetzt Yusuf Islam, wie er zum Islam gekommen ist, wie er mit Gott gesprochen hat, wie er auch Probleme hatte wie ich. Und es hat mir ein Gefühl gegeben in mein Herz. Mein Herz hat sich geöffnet, wo ich mit Islam was gehört habe. Es war wie eine Neugeburt. Und dann hat mein Freund gesagt, wenn du nach Hause gehst, sag immer, bitte Gott, hilf mir, bitte Gott, zeig mir den richtigen Weg, bitte Gott, hilf mir, bitte Gott, zeig mir den richtigen Weg. Und das habe ich jeden Tag 100 Mal am Tag gesagt. Und irgendwann habe ich dann angefangen mitzubeten, also dieses Gebet nach unten. Und ich habe gemerkt, immer wenn ich mit dem Kopf nach unten gehe, mit meiner Stirn, gibt eine Sache, gibt es nirgendwo anders, dieses Gefühl, dieses Beruhigung für die Nerven, Herz, Seele. Mein Kopf war richtig frei und klar. So, und dann habe ich angefangen, langsam weniger Alkohol zu trinken, weniger Hasch zu rauchen, weil ich merke immer, wenn ich bete und Alkohol trinke, werde ich wieder unruhig. Also habe ich gemerkt, ich muss keine Frauen gucken, kein Alkohol trinken, kein Hasch rauchen. Nur so kann ich die Ruhe im Herz finden. Und dann habe ich immer weiter praktiziert, Islam, gebetet, bin in die Moschee gegangen. Und ich merke auch, dass sich viel verändert hat. Mein Kopf ist jetzt klar geworden, Alhamdulillah. Mein Körper ist beruhigt geworden, ich bin klar im Kopf geworden, ich habe mehr Vertrauen zu mir, ich kann mehr Sachen erledigen. Also der Islam hat nicht nur mein Herz beruhigt, sondern auch in der Gesellschaft mir viel geholfen. Dass ich mit Arbeitsamt klarkomme, wie ich mit Leuten spreche, wann ich spreche. Also der Islam gibt Klugheit in allen Sachen. Ja, und Alhamdulillah, ich bin jetzt zufrieden und Inshallah, ich hoffe, dass ich immer auf diesem Weg bleibe. Es ist der beste Weg, es gibt keinen anderen Weg, der so gut ist. Weil ich war auch Christ gewesen und als ich Christ war, habe ich diese Sache nicht gefühlt. Ich habe so ab und zu gebetet, bitte Gott hilf mir, aber kam nicht zum Gefühl in mein Herz. Also der Islam ist wirklich die richtige Religion, kann ich nur jedem weiterempfehlen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.